Hallo ihr lieben Kreativen, herzlich willkommen auf meinem Kanal Mellies Moments. Herzlich willkommen in meiner kreativen Welt. Ja, heute 2 Karten und zu Beginn das Schönste am Aquarellmalen, mit Farben zu spielen. Ich habe hier mir 2 Blatt Papier genommen. Ich kann euch leider nicht mehr sagen, welche Sorte es war. Das war so ein Restepapier, das hatte ich noch liegen. Dann habe ich mit Wasser eine große Eiform aufgemalt und nun fange ich an, mit den Farben zu spielen und setze sie hier hinein, was mir so gefällt, und lasse sie laufen. Und dieses Video ist natürlich zigfach schneller gemacht, sonst hätte die Zeit einfach nicht, sonst hättet ihr jetzt 1,5 Stunden gucken müssen. Das wollt ihr natürlich auch nicht. Also das Ganze etwas schneller, der ganze Prozess, aber das ist das, was ja eigentlich uns allen immer am meisten Spaß macht. Lasst die Farben laufen, probiert euch aus, guckt, was zusammenpasst. Man könnte hier auch noch mit Salz arbeiten, wäre auch toll. Ja, und dann wünsche ich euch erstmal viel Spaß beim Zuschauen, wie diese beiden Eier hier entstehen werden. Ja, hier benutze ich noch eine wunderbare Farbe von Horadam, die nennt sich Gletschergrün, obwohl gar kein Grün zu sehen ist, sondern sich diese Farbe aufteilt in ein Blau und in einen Rosaton. Aber ja, ich liebe diese granulierenden Farben, die sich noch verändern, je nachdem wie sie trocknen. Also das ist immer super spannend. Und gleich werde ich noch einen kräftigen Grünton hineinsetzen, und das ist eine meiner alten Lucas-Farben, und die Lucas-Farben haben irgendwie diese ganz, ganz irre Eigenschaft, das werdet ihr jetzt gleich sehen, die anderen Farben so extrem zu verdrängen. Habt ihr das gesehen, wie die wandert? Und das kenne ich nur von den Lucas-Farben, aber ja, wer nochmal neue Farben braucht, guckt natürlich bitte zuerst bei Victoria rein von VH Aquarell. Ich verlinke euch den Shop unten in der Videobeschreibung. Den nutze ich ja am allermeisten, die Farben. Aber das war so eine Restefarbe und die ist auch total spannend. Ja, und nun ist das getrocknet, das Ganze, und es hat auch so wunderschöne Farbkanten gegeben. Ja, manche mögen das ja überhaupt nicht in der Aquarellmalerei. Da soll das ja wunderschöne fließende Übergänge immer sein. Nein, für mich sind diese Farbkanten toll, weil ich nutze sie, um zu dudeln, um Flächen daraus mir zu schnappen und die zu verschönern. Und von daher, wenn euch das auch passiert, macht euch nichts draus. Ich finde, das ist super. Ja, was habe ich hier gemacht? Ich habe mein Ei erstmal umkringelt und nun fange ich an mit den Zentangle Flowers. Über die habe ich auch schon mal ein Video gemacht. Den Kanal, wo ich die entdeckt habe, verlinke ich euch auf jeden Fall unten in der Videobeschreibung. Das sind Minutes of Sand von Kelly Bluin. Und da lernt ihr diese wunderbaren verschiedensten Blumen. Wenn ihr mögt, stöbert in ihrer Videosammlung. Da sind ganz tolle Sachen drin. So, diese, die ich hier male, die nennt sich Henna Drum, die Blume, und das ist so eine meiner Lieblingsblumen zum Verzieren. Ich finde, die hat eine unheimliche Wirkung. Ja, und ich benutze für dieses Ei gar nicht viele Sachen. Ich nenne jetzt auch nicht alle Zentangle Flowers, die es da gibt beim Namen. Also Henna Drum ist so die bekannteste für mich. Die kann ich aus dem Handgelenk schütteln, den Namen. Dies ist auch ein spezielles Muster. Diese Muster haben ja alle Namen. Die hat alle irgendjemand erfunden. Ja. Und ja, ich kombiniere das hier einfach mit Kreisen noch, mit Kringeln, mit kleinen Loopings, mit kleinen Schwingeln heißen die und.
und Kirschblüten kommen gleich noch rein. Und ja, ich male hier einfach in die Flächen so, was mir in den Kopf kommt. Und ihr seht das hier, ich male es gar nicht komplett immer alles aus, sondern ich setze ganz viel diese kleinen Kringel einfach in die Freiräume und das reicht auch schon, um es einfach nicht zu voll zu packen. Ne? Aber das wirkt ganz schön. Ein paar Pünktchen noch rein. Und ja, hier kommen jetzt meine Metallic-Farben von Victoria von VH Aquarell in Einsatz. Und ja, die machen hinterher ein paar super schöne Effekte. Wer das nicht mag, lässt das Ei jetzt einfach so. Ja, ist auch jetzt schon schön. Aber ich wollte dieses Ei mit ein bisschen Glitzer versehen. Und dafür sind diese Farben natürlich der Hammer. Und ich setze nur ein paar ganz kleine Flächen mit farbigen Glitzer-Akzenten, weil ich möchte ja natürlich auch den Untergrund erhalten, der gerade so schön da geworden ist. Deshalb gibt es nur hier ab und zu mal eine kleine, ja, eine kleine Auffälligkeit, wo ein bisschen Glitzer hineinkommt. Je nachdem, wie dick ihr die Farbe nutzt, deckt sie komplett. Oder wenn ihr sie sehr, sehr flüssig nutzt, mit viel, viel Wasser, dann macht sie nur einen glimmerigen Schimmer über die Fläche. Das könnt ihr selber entscheiden. Aber sie kann absolut komplett verdecken. Ja, man sieht das hier auch bei dem Orange, eben wo das über dieses Blau gemalt wurde. Da könnt ihr das gut erkennen. Ne? Diese Farbe kann also einiges.
Es gibt davon einmal Metallic-Farben, so wie dieses Orange. Ja, das ist eine Metallic-Farbe. Das ist einfach nur ein Farbton, der ist wunderbar. Und dann gibt es Chamäleonfarben. Da nutze ich hier gerade so ein Grün. Das schimmert grün und lila. Je nachdem, in welche Richtung man die Karte hält, verändert sich die Farbe. Also Victoria hat da eine ganz, ganz tolle Auswahl und macht da wunderschöne Farben in ihrem Shop. Ja, und dann war es mir außenrum ein bisschen leer auf dieser Karte und jetzt fange ich hier nochmal an mit diesen kleinen Schwingeln. Das sind diese mit den schwarzen Enden und den normalen Kringeln und dann kommen noch ein paar kleine Blätter rein und das macht das Ganze jetzt so richtig edel und luftig und fluffig und ja, die Karte ist mir richtig gut gelungen, finde ich zumindest. Am Ende gefällt die mir super gut. So, ihr Lieben, die erste ist fertig und schaut euch nur mal an, wie schön sie glitzert. Ja, die gefällt mir total gut. Ich habe noch ein bisschen die Blätter angemalt und die kleinen Beeren da draußen und ja, so ist der Übergang schön zu dem Feinen. Also das erste Ei gefällt mir schon mal richtig gut. Wenn ich das nachher aufgeklebt habe, wirkt das auf einer farbigen Karte bestimmt super. So, Nummer 2. Muss ich jetzt noch mal kurz in mich gehen, wie ich das gestalten werde. Kleinen Momentchen bitte. Ja, ich weiß nicht, jeder von euch kann frei sozusagen malen oder braucht ein bisschen mehr Struktur. Und darum mache ich diese zweite Karte mit mehr Struktur. Also sie sieht hinterher nicht mit mehr Struktur aus, aber die Art der Arbeit hat ein bisschen mehr Struktur. Und zwar nutze ich hier meine Kreisschablone und fange jetzt an und setze hier Blumen, also ich gestalte Blumen im Mandala-Stil. Ja, da könnt ihr ganz frei vor euch hinarbeiten, Schicht um diese Blume machen, wie ihr das wollt. Das mache ich hier auch, ja. Ich setze kleine Bögen, ich mache dann nochmal eine Umrandung drum. Ich setze jetzt Blütenblätter rein und das ist eine ganz freie und doch strukturierte Art der Blumenmalerei. Ne? Da könnt ihr gerne auch ein bisschen googeln, bei Pinterest euch Ideen holen, ja, Mandala-Blumen oder unter Mandala gucken und euch da Muster raussuchen. Und ja, sieht auch jetzt hier, die ist nicht super symmetrisch und akkurat, aber das fällt nachher in dem Ganzen überhaupt nicht auf. Und so gestalte ich dieses Ei. Ich habe jetzt eben den Rand vergessen, den male ich jetzt gleich noch drumherum. Der ist nicht ganz so kringelig wie bei dem anderen und ich habe mir dann überlegt, ach, das gefällt mir ganz gut, mach doch einfach mal noch weiter und mache hier so einfach mehrere Schichten, um ein bisschen Lockerheit drumherum zu bekommen.
Ja, ich hätte auch die Blätter jedes noch unterschiedlich gestalten können, aber ich habe mich dann dazu entschlossen, die Blätter alle auf die gleiche Art zu machen, um doch eine Art von Ruhe reinzubringen, auch wenn das Ganze total unruhig aussieht. Ich hoffe, ihr wisst, was ich meine. Ja, wenn ich jetzt jedes Blatt auch noch unterschiedlich gemacht hätte, kann man natürlich machen, aber dann wäre es auch nochmal richtig verrückt geworden. Und ich finde, sie wird so schon ganz, ganz spannend und verrückt, dadurch, dass jede Blume anders gestaltet wird. So, auch hier fülle ich die Freiräume mit diesen kleinen Kringeln wieder. Man hätte auch einfach nur mal kleine Pünktchen reinsetzen können oder kleine Spiralen. Ja, und ich schnappe mir hier meine Buntstifte von Derwent, ganz weiche Buntstifte, weil ich wollte diese Karte mal nicht glitzernd machen. Nicht jeder von euch mag das, sondern ich wollte sie mal ein bisschen anders gestalten. Und diese Buntstifte decken auch sehr schön. Ihr könnt das teilweise ganz gut sehen. Und ich setze jetzt einfach nochmal mit den Farben, die in den Ei reinkommen, ein paar Flächen, nicht alle, aber ein paar werde ich hier nochmal verzieren. Und ja, das sieht wunderschön aus. Das gibt nochmal so ein paar ganz spannende Effekte. Ja, jetzt habe ich doch zwischendurch noch zu ein paar Aquarellmalstiften gegriffen von Faber-Castell, aber auch nur, weil da Farbtöne bei sind, die ich in meinen Buntstiftkasten nicht habe. So wie dieses helle hier zum Beispiel. Ne? Also nutzt, was ihr habt. Könntet das auch noch mit Filzstiften machen. Man könnte das auch mit Glitzerstiften machen oder einfach nur mit einem weißen Stift nochmal so ein paar Highlights setzen. Man muss das nicht so bunt machen, aber ich finde hier jetzt diese ein paar bunten Highlights, die sehen ganz gut aus und machen sich wirklich ganz schön. Und hier könnt ihr sehen, wie gut diese Derwent Buntstifte decken. Ne? Also mit einem Weiß nochmal über eine andere Farbe rüber zu gehen und es deckt tatsächlich, ist schon eine Leistung. Ja, mir war die Kantenfläche dann ein bisschen fade noch drumherum und da habe ich einfach nur ein paar kleine Punkte reingesetzt und ein paar Kringel und so ist es dann okay.
So, ihr lieben Kreativen, ich habe meine Karten fertig, ich habe sie aufgeklebt. Zwei im Grunde gleiche Grundlagen, ein bisschen unterschiedlich. Hier ist sehr schön glitzerig und fein und verspielt, ja, aber nicht jedem gefällt sowas. Vielleicht ist das eher euers, so ein bisschen dezenter in den Farben. Ihr könnt mit Buntstiften malen, wer keine Glitzerfarben hat, ne? Und dieses ist dann tatsächlich ein bisschen mehr Richtung Mandala-Gedudel. So würde ich es jetzt mal nennen, ne? Während das hier schon so diese typischen Zentangle Flowers sind. Und ja, ich zeige euch nochmal eine. Ihr könnt es natürlich auch so gestalten, ne? Ihr macht euch da eine Fläche mitten rein, klebt euch die vorher ab, bevor ihr mit den Farben drüber geht und habt dann halt auch den Ostergruß noch dabei. No, wer jetzt den nicht irgendwie oben drüber oder so machen will, kann man das auch mitten rein machen. Okay. Ja, ich hoffe, euch hat mein kleines Video gefallen. Wenn ja, lasst mir gerne einen Daumen da, abonniert meinen Kanal und wir sehen uns im nächsten Video wieder. Bis dahin, macht's gut, eure Melanie.